Servus, grüß dich und hallo. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 mit dem lieben Manu. Hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 5. Wirklich, hab ich 4 gesagt? Ja. Ah, fuck! Aber was du jetzt das ganze Jahr sagst. Ja, es is a gewöhnt. Aber mir haben Forza Horizon 5. Ach so. So, jetzt schauen mir mal, was in der Kiste drin steckt. Auto wahrscheinlich. Und der Motor. Ja, ja. Reifen. Und der Heckantrieb. Ach so. Im Regen. Ja, mein Gott. Haben wir doch Regensaison, da kann man nicht damit rechnen, dass es regnet, oder? Nein, eigentlich nicht. Warum? Oh, leck. Hast du mich am Arsch. Ja, bei mir läuft's gut. Ja, ja, bei mir auch. Schon? Ich weiß zwar noch nicht, wohin, aber es läuft. Find ich hippie nice, yeah. Hippie, hippie nice, hippie yeah. Hippie, scusi, metroposi, da, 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 da. Okay. Mann, du, Sie fahren da so vorne weg, das mag ich nicht, die. Ich muss auch mal gewinnen. Kann nicht immer nur dich gewinnen lassen. Ui, ich mach en Bandenschäberer. Bandenschäbser? En Bandenschäberer. Oh, Blutsack. Was ist los, ma fare? Per favore, was ist denn diese? Wenn du machen quer, dann siehst du wesentlich mehr. Ja, von die Bande, oder wie meine? Nee, nee, auch ohne Bandi. Auch ohne Bandi. Mann, du, wieso sind Sie Erster? Das geht doch nicht. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Okay. Ich glaub, ich hab gute Auto. Aber sag's nicht dem Mandu. Okay. Sonst hat der nächstes Mal auch wieder gute Auto. Und dann hab ich wieder keine Chance. Oh nein, ich bin gern experimentierfreudig. Muss ja experimentieren. Ich muss ja das Spiel auch kennenlernen. Ja, ja, in- und auswendig und alles von vorne und hinten. Ich hab ja bis jetzt noch keinen richtigen Heckantrieb nicht gefahren, also hab ich ihn jetzt einmal probiert. Und ich hab daraus gelernt, es ist nicht so einfach. Hoi biegt mir schon wieder am Arsch. Was ist mit der los? Feiz eana! Ja, wenigstens biegt der Rapper am Arsch, wenn ich schon nicht bin. Oh, das Handling. Ich kann zwei Kurven driften. Was? Bist du das Driftus Magicus? Brutal. Von einer Kurve in die nächste Drift. Ja, der Wahnsinn. Ich freu mich aufs Video. Nice. Mal gesehen. Ja, ich glaub, dass ich eigentlich nimmer krieg. Oh, jetzt wird's Wetter schön. Mehr Grip für Mandu. Ja. Ich glaub, ich hab so viel Power auf der Hinterachse, dass das auch nimmer bringt. Ach so. Nicht mehr Grip. Glaub nicht. Hui. Oh. So, jetzt kann ich mich ein wenig absetzen. Ja, ja, ich setz mich auch ab von enk. Warum hat mir denn diese KI so am Arsch, du? Ah, und wieder durch, quer. So schlecht fahr ich doch gar nicht, ja. Manni! Ja, nicht, wenn's ums Driften gegangen war ich vorn dabei. Drift-Contest, dann hätt ich schon gewonnen. Ach, locker. Ah. Ziel. Maninski. Immerhin noch Podest. Oh, das ist doch Tutti. Estadio Rundstrecke abgeschlossen. Ein Zweiter jetzt gar nicht werden könnt, der war an meinem Arsch dran, der war gar nicht weit fort. Ja, ja, da ist mein Auto nicht gut genug dafür. Dieser Zalinski. Martenski? Balunski? Martenski? Wer ist denn der Martenski? Sprich einmal Martenski anders aus. Martenski. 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 Was is en Mountain-Ski für e Wort? Ja. Es is e Wort. Und ich sag aber Matenski. 45.000 im Wheelspin gekriegt. Nemmen mer mit. Nice. Deswegen hat's bei mir so lang gelohnt. Hab grad gedacht, was bleibt dabei schwarz? Ja, war schwarz. Jetzt wird's dann gleich anstürzen. Weißt du, doch net. Weißt du, was das Schlimme is? Ich hab mittlerweile schon wieder 20 normale Wheelspins gesammelt. Ich hab schon alle verballert, weil ich die Autos und so Geld brauch. Ja, ich eigentlich auch. Ich hab jetzt schon 1,3 Millionen. 1,4 eigentlich. 2,4. Ich kauf mir bald das Haus. Das kaufen wir jetzt auch noch. Warum wird mir das eigentlich noch net angezeigt? Weil du das noch net entdeckt hast. Ach so, das muss ich jetzt erst entdecken. Ja, musst du entdecken. Gell? Bin ich ein Entdecker, oder wie? Ja, freilich. So, ja, auf geht's. Nice. Ja, nice. Ja, nice. Da geht was. Ich weiß zwar noch net was. Aber das meistens das, was zeigt sich noch. Und tschüss. Na! Na! Papa, ciao. Ui, ui, ui. Gell, das war doch ums Oaschlecken. Wirklich ums Oaschlecken. Oh. Aber ich glaub, dass du noch Chancen hast, das zum Gewinnen, hä? Durchaus. Mit dem Auto schon. Oh, du Zack. Kommt drauf an, wie du die da alle davon aufholst. Oh, ist die schön, ja. So in der Nebelsuppe. Es ist wundervoll. Ich bekomme gleich ein Zelt. Ich baue mir gleich ein Zelt auf. Zurück zum Thema, ich holt's net auf. Nicht? Nein, net absichtlich. Hast du weggeschmissen? Du hast ja schon wieder die Ersten. Oh. What are you doing? Was machen Sie? Oh Gott, oh Gott, oh Gott, nein! Ich fahr über die Brücke ei. Manuel, das wird jetzt peinlich. Hi! Hallo! Servus! Servus! Hallo! Hallo, Mann, du! Bei 50 Prozent. Meiner ist bei 50 Prozent, jetzt schauen wir mal, was da noch geht. Oh, jetzt fahr ich über die Brücke schon wieder runter. Ah! Wer sich jetzt grad fragt, warum sagt er schon wieder? Weil er das schon mal geschafft hat in dem Rennen. Ich hab's gewusst, dass die Stangl net starr han, aber ich hab's nimmer da länger kennt. Also absichtlich, unabsichtlich hat's nicht gehört. Es war unabsichtlich, ich wollt das gewinnen. Dann hättest du die Ehre des Heckantriebs ein wenig gerettet, weißt. Ja. Ey, Mann, du, da han da ein paar. An mehrere. Hast du noch was drin, musst? Ja, aber ja. Mal schauen, was da noch möglich ist. Ja, bei dir wahrscheinlich noch mehr wie bei mir. Schau mal, 20 Prozent wird jetzt schwierig, bis ich noch weg sind. Ja, ein paar hol ich auch noch. Die hab ich noch. Drei hab ich noch in Aussicht. Ich zeig mich grad dran. Ich zieh den ersten. Ah, jetzt steht's auf da. Geht noch ein Gang. Nein. Den zweiten hab ich. Kriegst du noch. Ah, den anderen krieg ich auch nicht mehr. Keine Schnitte! Hey, es gibt Rennen Nummer 3. Ah, schade. Dank zweier Fahrfehler. Dank zweier Fahrfehler gibt's Rennen Nummer 3. Ausnahmsweise gibt's Rennen Nummer 3. Gibt's Schlimmeres? Muss ich ganz ehrlich sagen. Wie ein drittes Rennen? Mhm. Sehr klar gibt's Schlimmeres. Aber auch so aus. Ah, aber ganz knapp, 500 zu 750. Ja, nice, du. Hätt jeder noch einen Platz gekriegt, wär's vorbei gewesen. Robelin. Oh, Wheelspin! Ein Jeep. Mehrkirchenbächen. Ich habe da keine mehr. Na, schun widder fast 50 Autos. Was kann ich wohin damit? Kannst du sowieso alle net fahren. Die kommen alle widder net an. Du kriegst aber aa ziemlich schnell Geld gefühlt. Na ja, jetzt 2,4 Millionen, das geht jetzt schun gut weiter, du. Oh Gott, Rundkurs. Ja gut, mir haben aa en VIP-Status, oder? Ja. Ja, kriegst du doppelt. Ja, fast. Mein, du geht's gut? Ja, ja, ich komm schun. Wart noch a wenig auf mich. Ich bin aber lieber a wenig zu spät dran, weißt du? Ja, weil da kann man dann nix versauen, wenn man spät dran is. Das Wasser war fast tödlich geworden. Die Wasserlucken? Ja. Ich find die aa krass, es stehen Wasserlucken, Manuel. Ja. Es stehen Wasserlucken in einem Spiel. Ja. Wo hab ich denn noch? Ja. Ich hab jetzt kurz Angst gehabt. Das hätt mir unglaublich leid getan. Was sagst du jetzt wieder? Das hätt mir wirklich leid getan. Jetzt wieder. Ah, Malinski. Sauber und clean. Ich weiß aber gar net, wie ich Kurven anfahren soll. Keine Ahnung, ich fahr's noch so eng wie möglich, wenn's geht. Ja, du hast da ein normales Auto. Boah, die war top notch, die Kurve. Ja, bei mir auch fast. Boah, ui. In einer Stelle hau ich oben die Banden dran. Ah, ich versuch grad zum vermeiden, weil wenn ich das ein-, zweimal tue bei dir, bist du dran und dann gibt's Uschi Uschi auf mei Duschi. Nein. So. Oh Gott, ja, die Wasserlucke schon wieder. Ja, die Wasserlucke zum Fahren, wollt ich grad sagen. Die stellt mich voll quer. Ja, gleich. Ah, brutal. Ja, grad fort. Ja, das is sei Streck. Das is die Streck für mein Auto. Ja, meine absolut nicht. Ja, ja, wie gesagt, wenn's ums Driften geht, ja. Hey, ich bin im Ziel. Oh, scheiße. Passt. Also noch Runden. Ah, fehlt noch eine. Okay, kann ich noch mehr Vorsprung rausfahren, is okay. Das kriegen wir schon hin. Achso, und ich hab gemeint, du legst den Controller weg und ich kann die locker easy überholen. Deswegen hab ich nix gesagt. Mei, die Wetterwechsel, können wir bitte drüber reden, dass es in dem Spiel Wetterwechsel gibt? Ja, red halt drüber. Weißt du, wie cool das is? Sehr. Wir haben dynamisches Wetter innerhalb vom Rennen. Das heißt, Gripverhältnisse ändern sich innerhalb von ein oder zwei Runden. Das stimmt allerdings. Das is krass, du. So, jetzt fahren wir noch einmal rückwärts ins Ziel. Ah, hat nicht ganz hingehauen. 360. A 360. Aber jetzt is vorbei. Manu, jetzt haben wir's geschafft. Das haben wir jetzt gut gemacht. Ich mein, schauen wir noch, ob wir einen Wheelspin kriegen oder so. Ah. Oder zwei. Das war auch Geschichte. Wirklich. Yes. Und? Wie schaut's aus? Oh, schaut schlecht aus. Na, Leute, dann war's das halt wieder mal mit Forza Horizon 5. Ich bedanke mich. Wir haben wieder mal ein wenig längere Folge gehabt. Die Leute freuen sich, ich mich auch. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci und ciao. Wheelspin? Wheelspin, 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 Wheelspin. Oh, der Spino. Oh, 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 oh. Ein GMC Transporter. Tschüssikowski.